Also Mädchen, du hast sicher irgendein Problem. Haferbrei. Shit. Ich riskier's. Einen, feuer ma einen. Perfect. Wie spät is jetzt? Ich muss da ein bissel was wegwerfen. Das müssen wir alles herrichten. Ach Gott, da. Shit. Weißt was? Wir riskieren's. Viel Platz hat sie nicht. Machen wir's so. Mehr wie draufgehen können wir nicht. Wie eine alte sibirische Bauernweisheit besagt, gell? Es sieht schon besser aus. I'm gonna need to eat soon. Was du net alles musst, Mädchen. Müssen tust du gar nix. Da brauch ich einen Keil. Sehr geehrte Mitglieder des Zivilkorps, wie bei unserem letzten Treffen besprochen, möchten wir erneut unsere Freude darüber kundtun, dass sich so viele Freiwillige bereit erklärt haben, ein Funkgerät für unseren neuen Notfallnetzwerkplan zu betreiben. Ja, wir lesen's später. Du hörst eh, Madame wird schon wieder ungeduldig. Das wollen wir natürlich nicht. Aber wo habe ich das Holz hingeschmissen? Da hinten. Boah, 2 Stunden. Sei's drum. Ja, ich weiß, Tobi, aber This stuff will come in handy. irgendwann werde ich mich auch bemühen, mal ohne Brandbeschleuniger hier irgendwas zu tun. Obwohl, ja, es ist kein Versuch wert, das ist das Problem. Nimm mal die Holzkohlen mit. Du wirst sie brauchen, mein Schatz. So. Wurscht. Ab damit. Ja, jetzt bist du wieder glücklich, gell? God, I'd eat anything right about now. Mädchen, wir kochen bereits. Halt die Schnauze. Perfekt. Wie lang geht das? 1 Stunde 10 Minuten. Auch 2 Stunden. Ich überleg gerade, wie wir das nun anstellen. So. Ah, schön gemütlich. Warte mal kurz. Warte mal, wie geht das da, der Schas? Brauchen mer alles net. Oder doch? Okay. Wenigstens lässt sich was Sinnvolles damit machen. Oder lässt sich was damit machen. 1 Stunde 45. Aber weißt was? Ich habe eine Idee. Jetzt geh ich hier aus diesem Menü wieder raus. Herstellen. Nö. Ja, wie gesagt, ich kenn die Hälfte gar nicht. Was es alles gibt für Produkte, was du essen kannst und so weiter und so fort. So wie Haferbrei war mir bis jetzt ein Rätsel oder nicht bekannt, gell? Aha, 1 Stunde. Ja, Reh hab ich ja keins. Aber den Kräutertee könnt mer ja machen. Trinken. Leider habe ich noch keinen Kaffee gefunden für dich, Mädel. Ah. So. Wart mal ganz kurz. This pack is getting too heavy to carry. Ja, ja. Hab mich doch gern, Mädchen. So, da. Und zwar. Perfekt. Die acht tun mer hier rein. Die Lupe tun mer derweil hier rein. Die brauchen mer jetzt nicht unbedingt. Was wir noch machen müssen. Irgendwas habe ich gesagt, was wir machen müssen. Aber ich weiß es nicht mehr. Danke, Mädchen. Einen Stock tun wir noch nicht hinzu. So. Perfekt. Wie lang dauern denn diese kanadischen Nächte? Schrecklich. Das brauch ich derweil nicht. Alle umlagern. Fuck. Garn. Jetzt schau ich mal. 48. Ah, hier. Hier sind die Werte zum Ablesen. Hey, warum dauert das so lange? Steck ihn derweil ein, du wirst ihn später noch wollen müssen. Am besten wird sein, wir schauen, dass wir diese Kartoffeln noch braten. Wenn die nicht so lange brauchen würden. Iss den mal. Ach so, jetzt hab ich da keine Lichtquelle. Batterie ist leer. Wo war die? Hier, glaub ich. Oder hier? Oder hier? Oder hier? Hier, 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 hier. Da ist sie. Ablegen. Wo ist sie denn jetzt? Hier. Die legen wir derweil hier her. Wo ist dieses Herstellungsmenü? Da gibt es ja eines. Kochtopf. Sprühfarbe, Navigation. Hier. Okay. Boah, 1,5 Stunden. Da wollen wir mal klein anfangen. War klar, dass das jetzt ausgeht, das Feuer. Sehr geil. Okay, was haben wir hier noch? Ah, eh nur Zunderbündel. Bünderzundel. Ja. 2 Stunden. Sehr gut. Oh, herrlich. Herrlich, popperlich. Danke, mein Schatz, dass du mir ins Ohrwaschel pulverisierst. Deine Innereien. Ah, hier ist noch was. Was ist das? Den ganzen kleinen Scheiß tun wir's mal hier rein. Da brauchen wir auch nicht alle. Vorerst mal. Fünf nehmen wir mit. Die können wir nicht zerlegen, auch schön. Einen Rucksack oder einen Schlafsack haben wir eingesteckt, oder? Ja, wir müssen Gewicht loswerden. Hier der ganze Kleinscheiß, den keiner braucht momentan. Ob wir jemals dazu kommen werden, dies zu verarbeiten, weiß ich nicht. Ja, lassen wir die hier. Und die hier. Mich würde interessieren, ob es Sinn macht, die Medizin auch im Schnee abzulegen. Salz 10 Kilo. Das ist so scheiße schwer. Wo haben wir? Dieses Hoffnungslose in dieser Musik. Ein bisschen. Legen wir dabei da her. Dann können wir hier besser arbeiten. So. Weil ich hasse es, wenn mir vorkommt in einem Spiel, ich muss arbeiten. Perfekt. Was haben wir noch eingesteckt, Mädchen? Du bist noch immer zu scheißen schwer. Ja. Ah, das war Holz, oder? Da. Ah, 2 Stunden. Ja, weißt was? Da können wir das Holz reingeben. All I can think about is food. Ach du meine Güte, da herrscht ein Wetter vor. Den isst du mal. So. Als Nächstes. Ach so, das geht ja jetzt gar nicht. So, wie du siehst, ich lerne ja. Ich versuch zu lernen. So, wie schauen wir jetzt aus bei ihr? Ach so, jetzt haben wir da kein Wasser dabei. Wie schauen ihre Werte aus? Naja, so schlecht sind sie aber nicht. Da hätte ich mit Schlimmerem gerechnet. Warte, wir schauen noch mal rein. Brauche ich hier noch derweil irgendwas? Wüsste ich nicht, ne? Was hat sie denn jetzt überhaupt noch eingesteckt? Weiß ich nicht. Oder was ist im Rucksack? Mei, du Arme. Du arme Frau, wirklich. Leg das mal ab. Das legst ab. Die drei legst ab. Hier legst einen ab. Und ansonsten wären wir eigentlich eh gut dabei. Ja. Das lassen wir jetzt mal so liegen. Ist jetzt mal scheißegal, ehrlich gesagt. Oh. Stoff brauchen wir dringendst. I could eat anything right now. Ja, ich weiß, jetzt musst du ein paar Minuten mal die Klappe halten und einfach mich machen lassen. Genau. Ja, müde ist sie schon wieder so halb. Haben wir den Rucksack, haben wir den Schlafsack dabei? Weil ich glaube, wir werden eine kleine Pause dazwischen einlegen. In einem der Hütten da vorne. Haben wir dabei, passt. Können wir gut, können wir uns ausruhen. Oder sie zumindest, ne? Ja. Mei süß. Ich wollt eigentlich keine Munition. Aber wart einmal. Ich werd was probieren. Wir werden uns jetzt diese Häuser alle vornehmen. Schade, dass man so nicht speichern kann. Ich würd einen Kampf riskieren mit Verbänden et cetera. Aber leider fehlt mir das Werkzeug, das richtige. Ja, du bist da lernresistent, gell? Ich hab leider kein Brecheisen-ähnliches dabei, sonst würd ich's auf einen Kampf ankommen lassen. Warte mal. Hope nobody needs this anymore. Nein, Mädchen, das braucht bestimmt keiner mehr. Kanister ein. Oh, oh. Siehst du, diese ganzen Items kenn ich alle nicht. Ich mein, ich bin ja immer wieder fasziniert. Hinterland hält die Schnauze und arbeitet einfach. Solang wie's dauert, dauert's. Das find ich toll. Das mag ich. Auf diesen Rucksack hab ich immer vergessen. This'll come in handy. Ja, wenn du ein Handy hast, kannst du ja gern probieren, wen anrufen. Ah. That guy who drank his own pee doesn't seem so crazy right now. Du kannst's ja gern probieren, aber bitte ohne mich. Und die paar Minuten hältst jetzt auch noch aus. Wir werden das Schiff von hinten aufräumen. Wir werden diesen Weg so gehen. Kann uns halt nur passieren, dass uns der Bär über den Weg läuft. Jagdmesser, sehr schön. I'll take it. Muss ich mal in den Einstellungen schauen, ob ich jetzt beim Kampf die Maustaste gedrückt halten muss oder weiß ich nicht, wie ich's eingestellt hab. Leer, leer, leer. Kurzen Augenblick. Okay, war nichts drinnen. Sehr gut. I need to find a place to rest. Ja, mein Schatz, du wirst's überleben, ehrlich. Du wirst es noch schaffen. Da wirst du auch noch blöd gaffen. Denn zum Bürsten fehlen dir die Affen. Ja. Weil ich vermute, Ganz ehrlich gesagt, ich hab's so im Urin. Ich fühle es beim Gacken. Der Kampf mit dem Bären wird wahrscheinlich über kurz oder lang nicht auf sich warten lassen. I think I can use this. Das ist so eine Mischung aus Ambient, Folk, Alternative, Classic und Post-Rock, was du da die ganze Zeit hörst. Diesen einen Anfangsriff. Diesen hier. Ja, ich steh auf Post-Rock oder Post-Metal. Das hat so was, weiß ich nicht. Ich will ja nicht unbedingt sagen, Apokalyptisches an sich, aber es ist so, ja, Gänsehaut irgendwo. I've never been so hungry in my life. Wenn's gut gemacht ist. Bla bla bla. Im kaputten Raum mit dem Fenster. Ja. Oh. Kenny. Jetzt hab ich mich geschreckt. Und ich glaub, du bist auch wieder munter, oder? Geteert und gebürstete Langeweile. Oh. Well, this stuff will come in handy. Ja, wenn du das sagst, mein Schatz, dann wird es schon so sein. Okay. I think I can use this. Ich glaub, wir werden uns hier einnisten. Ja, ich glaub, wir werden uns hier einnisten. Genau. Mitunter. Okay. Ja, sie ist ja schon müde auch wieder. Hope nobody needs this anymore. Nö, glaub ich nicht. Jetzt überleg ich nur gerade. Ja, ich schau gleich in die Kiste. Ich schau gleich in die Truhe. Nur keine Panik, Leute. 45 Minuten. Ausgelaugt ist sie auch. Wär's da nicht geschickter, wir legen sie nieder? Es ist immer so eine Sache, einfach die richtige Balance finden. Hinlegen oder nicht? Was können wir hier dabei reintun? Das Schwefelpulver, den mechanischen Schrott. Ja, ich bin bei den Sardinen immer sehr vorsichtig, weißt? Die Fliegerharbuzen lassen wir da, so. Believe in me, for I can see there is a new reality for you and me. Why don't you see? Why don't you see?